Warum lachst du? Das ist doch schön. Guck mal, wie schön das Wie aussieht. tief möchtest du dieses Loch graben? Du Ja, kannst, was- guck mal bitte. Guck Also mal irgendwie- bitte. Du machst mir jetzt Ja. einen Windschutz. Habe ich ja gesagt, ich mache dir einen Windschutz. Ja, aber dann mach das jetzt auch richtig. Mach ich doch. Runter mit dem Popo. Da unten kommt ja, zwischen deine Beine kommt ja... Warte, wenn du die abfackelst, knallt es, ne? So, jetzt. Ich kann nicht mehr gucken, weil ich so viel Sand im Auge habe. Aber ich finde das scheiße. Echt jetzt. Ich hab... Weißt du, was ich richtig doof finde? Ne? Am Feld ist kein Wind, nix, da darfst du nicht. Da darfst kein Feuer machen. In den Dünen ist kein Wind, darfst du kein Feuer machen. Hier darfst du Feuer machen und hier geht kein Feuer.